Ja, herzlich willkommen im Weltecho. Schön, dass Sie alle da sind. Schön, dass wir hier zu Gast sein dürfen im Weltecho. Mein Name ist Markus Heinke und ich darf Sie begrüßen im Namen der Kulturhauptstadt Chemnitz, nein, Kulturhauptstadt Europas Chemnitz 2025 GmbH. Das üben wir alles noch. Es heißt eigentlich Kulturhauptstadt Europas Chemnitz 2025 G GmbH. Genau. Ähm, genau, heute darf ich Sie herzlich willkommen heißen zur Veranstaltungsreihe Was kann ähm, Kulturhauptstadt in Chemnitz? Ja, was können wir denn? Was wollen wir denn? Wir wollen im Kulturhauptstadtjahr vor allem ein Programm machen für alle Menschen mit und ohne Behinderung. Und ja, das ist eine große Frage, ein großes Thema. Wie machen wir das denn? Und dazu haben wir uns Gäste eingeladen. Einerseits Sie alle hier, schön, dass Sie da sind. Sie dürfen nachher gerne mitdiskutieren. Und andererseits hier auf dem Podium eine ganze Menge Gäste, die dann vor allem unsere Moderatorin vorstellen wird, das Thema auch nochmal umreißen wird. Aisha Konate, an die ich jetzt direkt übergebe. Dankeschön. Und ich möchte Sie auch alle nochmal herzlich willkommen heißen. Schön, dass wir heute hier sein können, dass ich heute Sie durch den Abend leiten darf. Ganz vorweg eine wichtige Sache. Ich bitte Sie, heute Abend darauf zu verzichten, zu klatschen, laut mit den Händen, und zwar beipflichtende Handzeichen zu geben, ja? Wenn zum Beispiel gleich der Musikbeitrag kommt. Das ist ein Wunsch, der ausgesprochen würde, denn es gibt einen Hund, der uns sonst... Der ist raus. Brauchen wir dieses Klatschzeichen? Vielleicht die Person, die mich darum bat, brauchen wir diesen Ersatz noch? Oder? Die ist auch mit ihm raus, aber bleibt auch draußen. Na dann, also dann bleiben wir dabei. Also Handzeichen heute so. Genau, können wir einfach alle mal kurz. Yes! Genau. Freudenstrahlender so. Das Gesicht kann auch mit. Wunderbar, gut. Dann würde ich erstmal überleiten zu unserer musikalischen Begleitung heute. Vielen Dank, guten Abend.
Thank you very much. Vielen, vielen Dank. Genau. Vielen, vielen lieben Dank. Heute wird uns durch den Abend begleiten von Farbwerk e.V. aus Dresden Diana Weidelt, Uta Svoboda, Thorsten Reitz. Ja, also vielen Dank für den schönen Einstieg. Ja, herzlich willkommen zum 3. Mal. Heute mit der Frage, wir waren ich glaube im Juli das letzte Mal hier mit der Frage, wie kann Kultur für alle gelingen? Da ging es vor allem um die Themen Queerness. Und heute sind wir hier zum 4. Mal im Rahmen dieses Programms Was kann Kulturhauptstadt Chemnitz? Und zwar heute mit dem Thema Inklusion, Menschen mit verschiedenen Hintergründen, mit verschiedenen Fähigkeiten, Bedürfnissen. Und genau, was uns heute, mein Name ist Aisha Konate erstmal. Ich bin heute die Moderation, muss auch gerade noch hier im Raum ankommen. Und genau, ich werde Sie heute durch den Abend moderieren. Ich bin Performerin und arbeite im Theater, vor allem in Leipzig. Und ab und zu mache ich auch Moderationen, so wie heute. Und genau, ich werde heute unseren Austausch zwischen den Gästen moderieren. Auch Gustavo ist hier. Ach ja, genau, da oben. Wir sind also noch einer mehr auf der Bühne. Und im Anschluss an das Gespräch mit unseren Gästen heute wollen wir natürlich auch mit Ihnen sprechen und das Publikum, also euch, befragen und mit euren Themen uns mindestens eine halbe Stunde Zeit nehmen, um darüber zu sprechen, was für Sie, was für euch heute wichtig ist. Wir werden in der Mitte, sagen wir mal so nach einer Stunde, eine kleine Pause machen von 10 Minuten. Da können Sie, genau, nach 10 Minuten kommen wir wieder zurück, hören nochmal Musik und werden dann nochmal für eine letzte halbe Stunde gemeinsam hier das Publikumsgespräch führen. So, diese Veranstaltung findet hybrid statt. Das bedeutet, wir werden gefilmt, also Sie nicht, aber wir werden gefilmt und live übertragen, sodass Menschen auch via Internet teilhaben können heute an der Veranstaltung. Wir sind begleitet heute von Nina und Miriam. Die beiden werden heute die Gebärdensprachverdolmetschung übernehmen. Wir sind auch begleitet von einem Awareness-Team. Das sind, wo sind sie? Aline und Heiko. Okay, die sind da hinten. Wenn ihr irgendwelche Themen, Anliegen habt, die eure Bedürfnisse angehen oder ihr fühlt euch, ihr braucht irgendjemanden, an den ihr euch wenden möchtet, dann könnt ihr euch bitte an diese beiden da hinten wenden. Und ich möchte vorweg zu ein paar Sachen einladen. Und zwar soll dies grundsätzlich ein Raum sein, in dem wir respektvoll miteinander ins Gespräch kommen. Und ich möchte Sie natürlich alle einladen zu einer offenen Haltung. Und damit meine ich auch wirklich eine offene, neugierige Haltung. Also manchmal denken wir wissen ja schon alles und haben dann vielleicht auch so eine Art zu sprechen. Und ich möchte Sie total gerne einladen, neugierig zu sein. Und zwar auch mit Ihrem eigenen Verhalten. Es gibt ja Menschen, die sehr einfach, sehr viel reden können und sehr viele komplizierte Worte benutzen können und sich sehr viel Raum nehmen können. Und ich würde zum Beispiel diese Leute einladen, heute einmal kurz innezuhalten, bevor sie sich melden zum Beispiel, und abzuwarten. Und die Leute, die eher dazu neigen, sich zurückzunehmen oder vielleicht ein bisschen schüchtern sind oder
sich denken, ist das jetzt wirklich so wichtig, was ich hier zu sagen habe, dass genau diese Leute heute besonders eingeladen sind, sich zu melden und ihre Stimme auszusprechen. Wir wollen die sehr gerne hören. Ja, genau. Ansonsten nehmen Sie gerne alle Ihre Bedürfnisse heute ernst, wenn Sie merken, Sie müssen mal kurz raus und brauchen eine Pause. Auch unabhängig von der 10-Minuten-Pause tun Sie das gerne. Ich hoffe, wir werden nicht allzu viele zu komplizierte Worte benutzen. Genau, auch wenn das der Fall ist, weisen Sie ihr uns bitte gerne darauf hin. Gut. So, dann nochmal, worum geht es heute Abend? Wir wollen heute über Teilhabe reden und darüber, wie das ganz praktisch umgesetzt werden kann, wie das finanziert werden kann. Wir wollen auch darüber sprechen, wie das ganze Kulturhauptstadtprogramm Chemnitz für KünstlerInnen, für Projektgruppen und für Publikum mit verschiedensten Fähigkeiten, Bedürfnissen, Beeinträchtigungen zugänglich sein kann. Wir wollen aber nicht dabei verharren, was es heißt, zum Beispiel rollstuhlgerechte Toiletten einzubauen oder so, sondern wir wollen darüber sprechen, was es heißt, sich in der Tiefe eine Haltung einzunehmen, die wirklich verschiedene Menschen anspricht und ehrlich und transparent mit einer diversen Gesellschaft umgeht. Was heißt das eigentlich? So, diese Fragen wollen wir heute mit unseren Gästen hier besprechen. Und es wird vorab einmal Steffen Biernat vom Kulturhauptstadtprogramm, er ist Projektleiter in der Organisation und er wird am Anfang ein paar Worte dazu sagen, wie die Kulturhauptstadt dazu den Themen arbeitet. Und er wird uns auch Einblicke in den Leitfaden geben, der erstellt wurde von der Kulturhauptstadt Chemnitz. Anschließend, jetzt hüpfe ich kurz in meinen Plan, ich stelle jetzt doch schon alle vorher vor. So. Genau. Dann werde ich mit Dr. Gustavo Fialkov sprechen, der hier hinten auf der Leinwand ganz groß zu sehen ist. Gustavo ist Projektleiter der Forward Dance Company vom Loft das Theater in Leipzig. Er ist Akademiker und Praktiker. Das heißt, er arbeitet sowohl als professioneller Tänzer, tritt und trat international auf und forscht an sehr verschiedenen Tanzformen. Er war lange Zeit Produktionsleitung bei der Mixed Abled Company DINA 13. Das ist die erste Mixed Abled Company im deutschen Kontext, die professionell und international mit KünstlerInnen mit und ohne Behinderung arbeitet. Und er kennt sich sehr gut aus, wie im Theater, in Tanz und in darstellenden Künsten Themen wie Globalisierung, Postkolonialität und Behindertenfeindlichkeit verhandelt werden. So, ich habe eine ganz wichtige Sache vergessen, fällt mir gerade ein, und zwar habe ich vergessen, mich zu beschreiben. Das wollte ich ganz zu Beginn machen. Für die Menschen, die mich nicht sehen können. Und zwar bin ich eine große Frau, ich bin ca. 1,85 Meter groß. Ich habe einen kurze braune Afrolocken. Meine Seiten sind leicht abrasiert. Ich wette, die anderen können jetzt hier alle gucken, ob ich die Wahrheit sage. So, was habe ich noch? Genau, ich habe ein hellgraues Jackett an, was ein bisschen übergroß ist. Ein eng anliegendes weißes Rollkragen-Sweatshirt und eine metallblaue Fallschirmhose und ein paar richtig große, spacige Treter, wie sagt man, Turnschuhe, Sneakers. Genau, ich trage einen sehr auffälligen großen Ring mit einem großen Diamanten. Und ich habe braune Haut und lila Lippenstift. So viel zu mir.
Und jetzt, wo ich dich vorgestellt habe, willst du dich vielleicht auch gerne noch mal kurz Genau. selbst beschreiben. Danke. Genau, Steffen Biernert von der Kulturhauptstadt. Ich bin 1,88 groß. Ich habe weiße Haut. Ich habe hellbraune, gegelte Haare. Auch meine Seiten sind kurz, so wir haben eine Gemeinsamkeit. Meine sind etwas kürzer als deine, aber es ist eine Gemeinsamkeit. Ich trage sehr gern schwarze Kleidung, auch wie heute. Ich habe ein schwarzes Shirt an und eine glänzende Bomberjacke, eine eng anliegende schwarze Hose und schwarze Sneakers. Und ich trage schwarze Fingernägel. Ich gebe ab. Dank. Und dann würde ich direkt überleiten zu dir. Gustavo, möchtest du vielleicht auch kurz beschreiben, was man sieht hier im Hintergrund von dir? Hört man mich gut? Ja. Hallo? Ja, ja. Super, wunderbar. Ja. Bisschen laut sogar. Gustavo. Ja, ein bisschen zu laut, dann mache ich ein bisschen leiser. Ganz Ist das bisschen. besser? Ja. Mhm. Super. Super. Also ich bin ein Mann mittleren Alters, habe kurze braune Haare, so ein bisschen mit einem unordentlichen Seitenscheitel und eine runde, große Brille, ein bisschen wie eine Schildkröte, sage ich. Und je nach Kontext werde ich als heller oder dunkler wahrgenommen, gelesen, habe einen so Salz- und Pfefferbart und trage heute einen türkisen Hemd, der oben offen ist, und ja, weil es hier, wo ich bin, sehr heiß ist. Das ist es. Vielen lieben Dank. Herzlich willkommen von da, wo es Danke. schön warm ist. Genau. Mhm. Okay, dann haben wir hier Dirk Sorge sitzen. Der sitzt quasi 2 Plätze rechts von mir. Und Dirk Sorge arbeitet als Künstler, als Kulturvermittler in Berlin, Leipzig und Chemnitz. Er hat in Berlin Bildende Künste studiert, sowie Kultur und Technik und Philosophie. Und er gibt Workshops und Führungen für staatliche Museen, für die staatlichen Museen in Berlin sowie die Biennale und viele andere große Institutionen. Er hat auch einige Zeit in Chemnitz gearbeitet, im Museum für Archäologie und für Industrie, ne? Genau. Und kennt sich gut aus mit den Themen Inklusion aus verschiedensten Positionen heraus. Genau. Ja. Ja, hallo, ich beschreibe mich auch ganz kurz. Ich bin ein weißer Mann, Ende 30, relativ groß. Jetzt sitze ich aber gerade, deswegen sieht man das vielleicht nicht. Ich habe eine dunkle Kappe, kurze dunkle Haare, habe ein dunkles Sakko-Oberteil und ein grünes T-Shirt. Und zu meinen Füßen liegt ein zusammengeklappter Blindenlangstock, denn ich habe eine Sehbehinderung. Soweit. Vielen Dank. Dann habe ich links von mir Herrn Michael Welsch sitzen. Er ist Landesbeauftragter für Inklusion der Menschen mit Behinderungen. So. Er ist seit 2 Jahren Landesinklusionsbeauftragter des Freistaates Sachsen und dazu berufen, sich mit den Belangen von Menschen mit Behinderungen, sich darum zu kümmern, sich ihnen zu widmen und die gleichberechtigte Teilhabe am Leben zu fördern. Er ist studierter Verwaltungswirtschaftler und Politikwissenschaftler und Sie arbeiten, Herr Welsch, schon seit den 90er Jahren in dem Bereich, sind also sehr erfahren und haben schon die vielen wechselnden Meinungen und Diskurse und Steps sozusagen miterlebt. Genau. Möchten Sie sich gerne auch nochmal beschreiben? Ja, danke für die nette Begrüßung. Beschreibe mich auch ganz kurz. Michael Welsch, Landesbeauftragter für Inklusion der Menschen mit Behinderung. 1,86 groß, seit letzter Woche 57 Jahre alt. Bezeichne mich als weißen Mann, nicht als alten weißen Mann. Mit 57 geht das so noch. Ich habe einen schwarzen Anzug an, schwarze Schuhe. Trage ein blassrosa Hemd und wie sich das für einen Staatsbeamten gehört, mit Krawatte, die ist so eine lila Grundfarbe mit ein paar Punkten drauf. Lesebrille brauche ich heute nicht, weil nichts abzulesen ist, weil wir hier im netten Gespräch sind. Ja, ich habe kurze
Haare, die früher mal schwarz waren, jetzt grau sind, hat aber nicht mit der Tätigkeit als Landesinklusionsbeauftragter zu tun. Danke. Vielen Dank. Dann haben wir Maria Tomasalera Perez. Sie ist Geschäftsführerin von dem Club Atomino, ne? Nicht Atomino, sondern Atomino, richtig? Danke, ich habe nämlich am Anfang immer falsch gesagt. Sie ist Geschäftsführerin des Clubs und Teil des Chemnitzer Autodidaktenkollektivs Bikini Kommando. Und sie wird uns heute Einblicke in ihre Arbeit geben und wie sie die Clubkultur inklusiver gestalten möchte und schon längst dabei ist, das zu tun. So, hast du dein Mikro da? Ja, hallo. Ich habe weiße Haut, bin fast 1,60 Meter groß, halb lange dunkle Haare und wie Steffen ganz in schwarz gekleidet. Dankeschön. So, dann würde ich Steffen Biernat bitten, uns einen kleinen Input zu geben, bevor wir dann nochmal genau ins in unsere Runde sprechen werden. Genau, also auch von mir nochmal schönen guten Abend. Steffen Biernat mein Name, wie ich auch vorgestellt wurde. Ich arbeite seit fast 2 Jahren jetzt nun für die Kulturhauptstadt Europas Chemnitz 2025G GmbH im Bereich Programm und Programmentwicklung, vor allem im Bereich der Bitbook, also des Bewerbungsbuches. Meine Aufgabenbereiche gehen aber auch darüber hinaus und ich betreue eine Ausschreibung, die urbane Populärkultur, wo uns sozusagen nochmal weitere Projekte zugespielt werden zu unserem Hauptprogramm in 2025. Und ich bin verantwortlich für Inklusionsthemen und dem Diversitätsprogramm. Genau, wir befassen uns aber heute mit dem Thema Inklusion, also der gleichberechtigten Teilhabe oder Zugänge zu unserem Kulturhauptstadtprogramm 2025 und wie das funktionieren kann. Und ich freue mich und bin stolz darauf, dass wir einen Meilenstein in der Kulturhauptstadt erreicht haben, nämlich unseren tollen Leitfaden für inklusive Veranstaltungen, den wir zusammen mit betroffenen Menschen in einem total schönen Workshop-Format in der Musikschule im letzten Jahr zusammengestellt haben. Wir hatten verschiedene Workshop-Runden zu bestimmten Themen und wir haben Wünsche, Bedürfnisse diskutiert, niedergeschrieben und sie neu zusammengefasst auf Grundlage von, jetzt muss ich ganz kurz nachschauen, der Bundesfachstelle Barrierefreiheit, die sich im Übrigen auch gefreut haben, dass dieser Leitfaden Zuwachs erwonnen hat mit neuen Informationen. Dieser Leitfaden wurde mit der Servicestelle für Inklusion im Kulturbereich abgestimmt, gecheckt und wir haben darüber gesprochen und das ist das Endformat. Wir haben es einmal in normaler Sprache und in einfacher Sprache. Der dürfte hier auch irgendwo ausliegen. Einmal Pascal hinter euch trägt ihn in den Händen. Und er ist aber natürlich auch auf unserer Webseite Chemnitz 2025 verfügbar und richtet sich natürlich nicht nur an unsere Projektpartner, sondern auch an all diejenigen, die Kulturhauptstadtprogramme oder generell Projekte, Events durchführen möchten und das Thema Inklusion auch gerne von Anfang an mitdenken. Und ich freue mich, dass das natürlich mittlerweile schon einen größeren Prozess auf sich genommen hat, der noch gar nicht zu Ende gedacht ist, sondern wir sitzen immer noch mit verschiedenen Institutionen und Vereinen zusammen und bereden Prozesse, Maßnahmen mittlerweile für die Umsetzung in 2025. Und auch für mich ist es eine kleine Hürde gewesen und auch ein Lernprozess, der wahrscheinlich nie aufhört und mir mittlerweile sehr viel Spaß macht, mit Leuten zu kommunizieren, von ihnen zu lernen und das auch gerne uns intern und extern weiterzugeben. Genau, das sind, glaube ich, so gerade die Sachen, die ich mitgeben möchte. Wie gesagt, es ist ein langwieriger Prozess und ich würde mich freuen, wenn das Thema der Inklusion nicht nur bei uns, sondern auch bei Ihnen und ich sehe ein paar Gesichter, die ich kenne und mit denen wir auch schon zusammengearbeitet haben, aber auch eine, die ich noch nicht kenne,
denn das Thema ist sehr, sehr wichtig und kann halt auch schon sehr simpel sein und muss nicht immer an großen Förderrichtlinien oder Fördersummen hängen, sondern manchmal reicht ein kleiner Satz aus für Ihre Veranstaltung, indem Sie sagen, ist meine Veranstaltung barrierefrei oder eben nicht. Und es sind so kleine Dinge, an die man schon denken kann, worüber sich die Leute freuen und worüber sie auch die Informationen geben, dass sie mitgedacht werden. Und genau, so viel erstmal dazu. Vielen Dank für die kleine Einführung. Das finde ich jetzt spannend und würde, glaube ich, auch gleich zu Gustavo zu der Frage überleiten. Es geht ja eben zum einen, genau, gibt es die Möglichkeit, auch einfach Menschen zu informieren. Es geht darum, ein Publikum zu erreichen, was verschiedene Bedürfnisse hat. Und es geht ja aber vor allem auch darum, eine Bühne zu haben, die möglichst wenig Barrieren hat. Und da würde ich sehr gerne mit dir, Gustavo, so ein bisschen drüber reden. Und zwar du bist ja Projektleiter. Ich schaue jetzt nach da oben, aber eigentlich ergibt es Sinn, wenn ich hier hinschaue, richtig? Ich bin irritiert mit meiner Sicht. Und nach oben zu schauen und mit mir zu reden, ist ja komisch. Bitte. Also gut, ich wechsle jetzt einfach den Blick ein bisschen. Genau, also du bist Projektleiter der künstlerische Projektleiter der Mixed Abled Company, Forward Dance Company. In Leipzig seid ihr. Und ich würde jetzt vorab, fand ich spannend, weil mir wurde irgendwann mal gesagt, diese diese Forward Dance Company, das ist die erste inklusive Company in Sachsen. Und ich wollte dich jetzt fragen, was denkst du denn, wenn man das so sagt? Also würdest du das so unterschreiben? Oder ja, hol uns gerne mal rein so in die Vielstimmigkeit dieses Diskurses. Was heißt das eigentlich? Okay, ja, danke für die Frage. Und ja, eben, ich bin künstlerischer Projektleiter der Forward Dance Company von Loft, das Theater, und Projektleiter, weil die Kompanie ein Projekt des Theaters ist. Und das hat einen direkten Link zu deiner Frage. Es gab vor der Forward Dance Company in Sachsen auch natürlich andere Gruppen, auch im Tanz, die in gemischten Zusammensetzungen agieren und agierten. Jedoch ist meines Wissens die Forward Dance Company die erste Tanzkompanie im Staat Sachsen, die Teil eines freien Theaters ist und konsequent professionelle Bedingungen für die Arbeit von Tanzschaffenden mit unterschiedlichen Körperlichkeiten, Altersklassen, Religionen, Genders und Herkünfte darstellt. Das heißt, man muss diese Aussage ein bisschen qualifizieren. Und wenn ich noch ein paar Minuten habe, Aisha, darf ich noch das qualifizieren? Sehr gerne. Ja. Also das bringe ich ein bisschen, du hast das Wort Inklusion gebracht. Und ich muss ehrlich sagen, ich finde das ein bisschen problematisch, diese Aufteilung zwischen Inklusion und Diversität. Die werden oft als Codewords benutzt, ne? Ein bisschen für Inklusion, für Menschen mit Behinderung oder anders befähigt und Diversität für Menschen, die mit Migrationshintergrund oder die oft als nicht deutsch gelesen werden. Und die Mechanismen aber, dieses Andersmachung, wenn man möchte, drunter liegen, sind die gleichen. Das heißt, diese Aufteilung bringen Probleme mit sich. Ne? Und das bringt mich natürlich zu denken über die Paarung Präsentation und Repräsentation. Und Präsentation im Sinne von, was gezeigt wird, und Repräsentation, wer gezeigt wird. Das heißt, die Frage ist, wie sich die deutsche Gesellschaft auf Bühnen selbst sieht und konstruiert und welche Wertigkeiten dementsprechend gebaut werden, konstruiert werden und wie sich das übersetzt in die Programmation von Theatern, wer und was gezeigt wird, also was präsentiert wird, wessen Geschichten und wer diese Geschichten repräsentiert, wer dies tut.
Und da stehen natürlich Institutionen und Europa heute 2024 mit der ganzen sehr schwierigen in dem ganzen schwierigen politischen Kontext, in dem wir leben, in Sachsen, in Deutschland, in Europa und global gesehen, vor eine Entscheidung. Mache ich das Gleiche wie immer, aber salopp gesagt mit einer Rampe und einer Person, die als nicht deutsch gelesen wird? Oder stelle ich mich grundsätzlich die oben genannten Fragen und nutze die Chance, um mich selbst und meinen Kontext in Frage zu stellen und zu adjournieren? Das heißt, ein bisschen anknüpfend an dem, was vor mir gesagt wurde, ist die Frage Präsentation und Repräsentation vor der Bühne, für wen, aber auch auf der Bühne. Wer sind all die Menschen, die auf der Bühne sind? Und das kommt zurück zu deiner Frage. Ist die Forward Dance Company die erste inklusive Tanzkompanie in Sachsen? Naja, korrekt ist das, wenn man das nur so stehen lässt, nicht wirklich. Man muss professionell und an einem freien Theater sagen, dafür, dass es korrekt ist. Und dennoch muss man auch dazu sagen, dass es wichtig ist, immer zu schauen, wer das sagt, mit welcher Intention und in welchem Kontext. Vielen Dank. Ich habe jetzt gerade eine Frage, auch weil ich weiß, dass ihr ein Stück gemacht habt im Völkerschlachtsdenkmal, Gestalten hieß das, ne, letztes Jahr. Und zu diesen Themen, du meintest ja, hast gerade diesen Satz gesagt, wir müssen uns die eigentlichen Fragen stellen. Und würdest du sagen, dass ihr in diesem Projekt, dass das ein Teil dessen ist, wie ihr das da versucht habt? Und wenn ja, was hat das thematisch sozusagen damit zu tun, Geschichten neu zu erzählen oder neu zu erinnern? Okay, da würde ich vielleicht ein bisschen wieder aufholen und sagen, dass dass wir in einer Welt leben, in der unterschiedliche Normen gelten. Je nach Kontext wird das Umfeld anderes normiert und werden andere Normalitäten erstellt. Und daraus entstehen Narrative. Ja, das sind Narrative der Welten, der Orten, des Umfeldes, der Umfelden, in denen wir uns bewegen. Und die Forward Dance Company hat in 2022 ein Stück gemacht namens Sulle Sponde del Lago, am Ufer des Sees, das die Normen des westlichen Theatertanzes in Frage gestellt hat. Konkret hat sich der Choreograf Alessandro Schiaparella mit meiner Zuarbeit mit der Frage, was ist Schwanensee, ein normierendes, ikonografisches Stück für den Tanz im Westen. Was bedeutet das? Welche Geschichte wird dort erzählt? Und wir haben in dieser Welt des Tanzes die Narrative hinterfragt und für uns alternative Narrative kreiert, die in Dialog mit diesen bestehenden Narrativen in Dialog getreten sind. Und letztes Jahr haben wir mit der Choreografin Miriam Gürtner das Völkerschlachtdenkmal in Leipzig bespielt. Und das Völkerschlachtdenkmal ist ein Ort, in dem der ganz stark für die Entstehung des Narrativs von Deutschland als politische Einheit steht. In diesem großen Denkmal, für die Leute, die es nicht kennen, es wirklich lohnt sich, dahin zu gehen. Es gibt riesige Figuren drin, die Tugenden darstellen, die theoretisch irgendwelche deutsche Tugenden sind. Und natürlich die Aneignung von bestimmten Tugenden für ein nationales Narrativ ist per se fragwürdig, würde ich sagen. Und dennoch, dies wurde zu einem bestimmten Zeitpunkt erbaut.
Und anstatt zu sagen, diese Geschichten, dieses Narrativ stimmt nicht mehr, wir wollen damit nichts zu tun haben, ist und war unser Ansatz zu sagen, okay, das gibt es, das ist ein bestimmtes Narrativ von Deutschland. Wir Menschen, die in Deutschland leben, heute und jetzt, treten damit in Dialog und erweitern diese Narrative mit weiteren Dialoge, Trialoge, Quadriloge und was auch immer. Und das mit dieser Kompanie, in der TänzerInnen aus Ghana, Brasilien, Leipzig, Regensburg und Damaskus tanzen und die unterschiedliche Alters-, Geschlechtlichkeiten und Körperlichkeiten haben. Und wir sagen, okay, wir alle, auch diese Tugenden, die hier sind ein Teil von Deutschland. Wir sind alle Teil von Deutschland. Und damit versuchen wir neue Narrative zu generieren. Das Gleiche haben wir im Deutschen Pavillon in Venedig gemacht. Wir haben den Deutschen Pavillon in der Biennale in Venedig eröffnet. Und wenn es einen Ort der Repräsentation in der Kunst gibt, das ist natürlich die Venediger Biennale in der westlichen Hemisphäre und eine Adaption des Stückes Sulle Sponde del Lago, Sulle Sponde Venedig, war total wichtig, um gerade der Welt zu erzählen, dass Deutschland nicht nur das Nazi-Portico des Pavillons ist. Ja. Okay, vielen lieben Dank. Also was ich jetzt vor allem verstehen konnte ist, und das fand ich total wichtig zu sehen, was heißt es, dass das, was wir erstens normalerweise sehen oder an was wir gewöhnt sind, was heißt es, das zu verändern und damit was Neues zu schaffen. So. Und was heißt es auch, danach zu suchen, was wie unsere Wurzeln sind von der Vorstellung, was wie zum Beispiel Ballett ausschaut. So der Schwanensee und Menschen, die auf der Bühne tanzen. Und was es heißt, sich das neu anzuschauen. Und so würde ich jetzt verstehen, diese Frage, verändern wir die Erzählungen oder die Haltungen, die wir einnehmen in unserer Gesellschaft. Okay. Ja, und wenn ich kurz einhaken darf, ich glaube, es ist ganz wichtig, dass diese Erzählungen angenommen und verändert werden und nicht, dass sie einfach nur platt abgelehnt werden. Unsere Haltung ist zu sagen, okay, diese Erzählungen gibt es. Wir agieren nicht im leeren Raum. Die mögen Seiten haben, die wir ablehnen, aber wir müssen mit diesen Erzählungen umgehen, um sie verändern oder um sie erweitern. Aber nicht sagen, die gibt es nicht. Das ist die Haltung, mit der wir arbeiten. Okay. Ja, vielen, vielen Dank für den Einblick und eben vielen Dank für den Einblick vor allem in die thematische Arbeit von eurer Company. Ich würde jetzt gleich weiter, weil wir leider nicht so viel Zeit haben. Deswegen würde ich jetzt mit dir weitermachen, Dirk. Und du bist selbst auch Künstler und ich frage mich, wenn du den Titel der Veranstaltung hörst, wie kann Kultur für alle gelingen? Was ist so das Erste, was dir dazu einfällt? Das Erste, was mir einfällt, ist, also ich gucke erstmal in den Kalender, sind wir im Jahr 2024 oder im Jahr 2009, als die UN-Behindertenrechtskonvention unterzeichnet wurde von Deutschland oder in Deutschland in Kraft getreten ist als Gesetz. 2009 hätte so eine Frage Sinn gemacht. 2024 finde ich sie ein bisschen anachronistisch, also aus der Zeit gefallen. Aber man kann es nochmal positiv drehen, wenn man die Frage ein bisschen umstellt, vielleicht nicht Kultur für alle, sondern Kultur von allen, kann man dem nochmal einen neuen Dreh geben und nochmal vielleicht ein bisschen aktualisieren, weil ich glaube, dieses Kultur von allen ist auch wirklich was eine Bereicherung für die Kulturhauptstadt sein kann und was, so wie Gustavo sagt, auch nochmal das Bestehende hinterfragt und die Norm hinterfragt. Also wenn Kultur von allen meint, dass auch behinderte KünstlerInnen kreativ arbeiten können, künstlerisch tätig sein können und auch kuratorisch tätig sein können, dann ist, glaube ich, wirklich was rauszuholen aus dem inklusiven Ansatz für die Kulturhauptstadt. Dankeschön für das Statement.
Ich frage mich aus deiner Perspektive, wir hatten in unserem Vorgespräch viel darüber gesprochen, was auf politischer Ebene wichtig ist, wie ein Wechsel stattfinden muss von Haltung oder von Öffnung. Und vielleicht möchtest du ein bisschen was dazu sagen, was deiner Meinung nach gezielt die Kulturhauptstadt oder das Kulturhauptstadtprogramm tun kann, um da, was ist die Position, was können sie tun aus ihrer Position heraus? Also um das zu stärken. Was sie jetzt noch tun kann, vom Timing her, kann ich schlecht einschätzen, aber ich weiß ja, dass diese Checkliste, die erarbeitet wurde, oder Leitfaden, der erarbeitet wurde, soll ja auch an die nächste Kulturhauptstadt weitergereicht werden. Und ich denke, dass, wenn er auch noch erweitert wird, dass da auch Punkte reinkommen, wie setzen sich eigentlich Gremien und Jurys zusammen, wer wählt eigentlich dann die Projekte aus, die gefördert werden, wie ist eigentlich so ein Leitungsteam zusammengesetzt, wie divers ist das Leitungsteam, das Organisationsteam, weil da werden ja schon die ersten Weichen gestellt. Das heißt, wenn das irgendwie immer erst nachgelagert wird, wenn Inklusion immer erst dann kommt, wenn schon die groben Strukturen gebaut sind, dann kommt sie immer schon zu spät und da müssen wir eigentlich was dran ändern. Und ob es jetzt möglich ist für diesen Durchlauf 2025, kann ich nicht beantworten. Aber wir wollen ja auch an die Zukunft denken und die kommenden Kulturhauptstädte auch mit unserem Wissen schulen und weiterbilden. Und deswegen wäre es vielleicht als Ergänzung für den Leitfaden ganz gut, wenn diese Ebene auch dazu kommt. Ja, vielen lieben Dank. Ich frage mich, jetzt ging es so nochmal in die Perspektive oder in die Richtung von, was kann das Organisationsteam der Kulturhauptstadt tun? Vielleicht hast du als Mensch, der einfach auch viel weiß, wie das so läuft in der Kunst- und Kulturvermittlung oder auch in der Ansprache von einem Publikum, was sehr breit ist, könntest du uns vielleicht sagen, was so deiner Meinung nach wirklich die wichtigsten Punkte sind, wenn man wirklich in der Tiefe daran arbeiten will, eine Veranstaltung so zu machen, dass viele Leute angesprochen werden? Also das Wichtigste ist Transparenz und Dinge realistisch zu kommunizieren, wie sie sind und auch wie sie nicht sind oder wie sie noch nicht sind. Und vorhin wurde schon gesagt, es reicht schon der Satz, die Veranstaltung ist barrierefrei oder nicht barrierefrei. Das würde ich so nicht sagen. Ich würde sagen, wir brauchen die Überschrift Barrierefreiheit und da muss dann aufgeführt werden, welche Punkte sind erfüllt, welche nicht. Und es ist keine Schande zu sagen, wir haben 3 Stufen vor der Tür. Im besten Fall ist dann auch irgendwie eine Rampe in greifbarer Nähe. Oder wir sagen, wir haben keine barrierefreie Toilette. Wir wissen aber, 2 Häuser weiter gibt es ein Café, wo es eine barrierefreie Toilette gibt. Solche Dinge sind extrem wichtig, einfach für Menschen, um überhaupt zu planen oder zu entscheiden, lohnt es sich für mich, da und dahin zu kommen. Und diese Informationen, die kosten natürlich Zeit und Mühe, die zu beschaffen, aber sie kosten erstmal kein Geld, diese Informationen zu sammeln. Und die meisten Veranstaltungsräume bestehen ja ein paar Jährchen. Das heißt, man hat die Mühe einmal gemacht und hat sie dann erstmal, zumindest wenn es keine großen baulichen Maßnahmen gibt, erstmal erledigt. Und allein schon sowas parat zu haben, ist extrem wichtig. Und zwar nicht nur für den öffentlichen Bereich, sondern auch für Backstage-Bereiche, Büroräume. Das heißt, nur dann können Sie ja auch wirklich Räume anbieten oder vermieten oder für Gruppen öffnen, wo sie gar nicht im Vorfeld schon wissen, wer welche Bedarfe haben wird. Das heißt, sie müssen transparent das kommunizieren, genauso wie welche Sprachen werden benutzt bei Veranstaltungen. Gibt es Pausen? Wie sind die Sitzmöglichkeiten? Wie melde ich mich eigentlich an? Kann ich online teilnehmen? Alles das sind ja Sachen, die Sie ohnehin irgendwann entscheiden müssen. Dann sollten Sie auch kommunizieren nach außen. Und diese Transparenz ist wichtig, wirklich. Und zu sagen, wir heißen alle willkommen und wir wollen inklusiv sein, das ist zwar gut, das ist zwar wichtig, aber das muss eigentlich im Hintergrund ablaufen. Das sind zwar ihre Ziele und ihre Werte, aber das alleine ist erstmal nicht interessant. Interessant ist, wie sind die konkreten Bedingungen vor Ort? Wer kann da eigentlich arbeiten? Und wenn eine Künstlerin mit Behinderung kommt, wie bekommt die eigentlich Assistenzleistungen vor Ort? Was gibt es eigentlich für eine Infrastruktur? Haben Sie Erfahrung im Team? Alles das sind wichtige Fragen, die auch wirklich transparent kommuniziert werden müssen, weil erst dann wird der Ort oder die Veranstaltung auch attraktiv für dieses Publikum. Vielen lieben Dank für die ganzen praktischen Tipps. Transparenz und Kommunikation, so als die eine Seite. Ich würde
später sowieso noch weiter darüber sprechen, weil wir auch mit dem Publikum über diese Fragen sprechen. Ein weiterer wichtiger Punkt ist ja neben diesen Sachen auch zusätzlich die Förderung, die Fördermöglichkeit. Also ich selbst kenne es zum Beispiel als Künstlerin, dass ich, wenn ich eine Veranstaltung machen möchte und will, dass da eine Audiodeskription dabei ist und eine Gebärdensprache, dann Verdolmetschung, dann wird es auf einmal ordentlich teuer und das ist irgendwie nicht so wirklich vorgesehen in den Möglichkeiten oder in den Fördermöglichkeiten als Künstlerin in Sachsen. Genau, ich fände es spannend oder möchte mich total gerne da jetzt nochmal mit Michael Welch drüber unterhalten. Michael Welch ist heute hier und arbeitet ja quasi am Scharnier der Kommunikation zwischen Zivilgesellschaft und Politik. Und vielleicht können Sie noch mal erstmal sagen, was so Ihr Aufgabenbereich ist. Was machen Sie? Worin besteht so Ihre Arbeit? Ja, Landesbeauftragter für Inklusion der Menschen mit Behinderung, das hört sich erstmal ziemlich technisch an. Man kann es eigentlich mit wenigen Sätzen umreißen. Es ist eine Aufgabe, die sächsische Staatsregierung in Fragen der Politik für Menschen mit Behinderung zu beraten. Und so der zweite große Part ist, ein Bindeglied zu sein, ich sage immer Scharnierfunktion, zwischen den Menschen mit Behinderung, ihren Verbänden, Organisationen, Selbsthilfevertretungen auf der einen Seite und der Politik auf der anderen Seite. Und auf der Seite der Politik, da ist es dann halt ein ständiges bewusstseinsbildendes, sensibilisierendes Wirken, weil bei allen Themen Barrierefreiheit, die schon angesprochen wurden, die Barrieren in den Köpfen, das sind immer noch die größten. Und wenn man die einmal überwunden hat, da geht ganz, ganz viel. Da geht dann vielleicht auch mal die zweitbeste Lösung heute als die beste Lösung nie. Und in dem Kontext ist es halt immer mein Anliegen, pragmatisch die Sachen anzugehen. Und Inklusion, der Begriff, ne, ist ein schweres Wort, ist keine leichte Sprache. Wir haben das für das Logo des Inklusionsbeauftragten dahingehend übersetzt, haben gesagt, wir übersetzen das mit alle zusammen. Also Inklusion ist alle zusammen, aber nicht als irgendeine undefinierte Masse, sondern dass alle mit ihren Eigenheiten, mit ihren Besonderheiten dort mitgenommen werden. Und das haben wir dann versinnbildlicht, neben dem alle zusammen mit einer Sachsenkarte, mit verschiedenen großen Punkten in verschiedenen Farben, dass man das damit ein Stück weit rüberbringt. Ist ja wirklich spannend, was auch Gustavo gesagt hat eigentlich, ne? Dass dieser Begriff Inklusion irgendwie so sehr, also weil Sie gerade sagten, das ist für alle oder wir sind alle. Und wir sind alle, das ist ja so viel mehr eigentlich. Ne? So, wenn wir wirklich sagen, wir sind alle, ist es spannend, dass es da nur um Inklusion geht oder wofür, ich bleibe noch hängen bei dieser Frage, warum heißt einer ein Bereich Integration und der andere Inklusion und warum müssen die immer getrennt sein? Warum ist das immer alles so getrennt? Aber ja, das war nur gerade so ein Gedanke, der mir kam. Sie heißen jetzt Inklusionsbeauftragte, aber vorher hießen Sie ja Behindertenbeauftragte. Das hat sich verändert, oder? Naja, das war mein Vorgänger. Also ich bin der erste Landesinklusionsbeauftragte. Bis dahin war das der Beauftragte für die Belange der Menschen mit Behinderungen. Man hat mit einer Gesetzesänderung dort jetzt ein paar strukturelle Sachen geändert. Vorher war es auch ein Ehrenamt, jetzt ist es ein Hauptamt. Und bisher war das Amt beim Sozialministerium angesiedelt, jetzt ist es bei der Staatskanzlei angesiedelt. Das mag auf den ersten Blick plakativ wirken, aber ich denke, durch die Anbindung bei der Staatskanzlei, also in unmittelbarer Nähe beim Ministerpräsidenten, wird auch nochmal deutlich, dass es eine ressortübergreifende Tätigkeit ist, die alle Lebensbereiche abbildet und eben nicht auf das Soziale so immer ein bisschen abgeschoben beschränkt bleibt, sondern dass man auf Augenhöhe dort mit allen Ressorts hantiert. Und Sie haben ja Einblicke in die Fördertöpfe und Mittel des Freistaates. Und da würde ich jetzt gerne noch mal drauf zu sprechen können. Also, weil ja alle möglichen
ja, Überlegungen, wie man Barrieren abbauen kann bei größeren Veranstaltungen oder auch in Häusern. Also ich denke jetzt an größere Ausgaben wie bauliche Maßnahmen, die verändert werden müssen oder so. Sind Sie da, haben Sie da Einblicke? Wie ist da genau so? Können Sie uns da mal einen kleinen Einblick geben? Das kann ich alles im Detail bis 23 Uhr dann erklären. Das ist überhaupt kein Das Problem. wollen wir nicht. Vielleicht so einen kleinen. Aber das ist sicher nicht im Sinne des Erfinders und entsprechend Ihrer Frage. Nee, wir haben es natürlich mit sehr heterogenen Gemengelagen zu tun. Das ist klar, mit unterschiedlichen Zuständigkeiten. Das ist erstmal das eine. Grundsätzlich sage ich immer, die Fragen Inklusion, Barrierefreiheit müssen immer mitgedacht werden. Die müssen, wenn ich irgendwo eine Förderung bekommen will, da muss Geld dafür auch mit dabei sein. Ich möchte vielleicht ein Beispiel machen. Während Corona hat man dann erlebt, dass die Regierungspressekonferenzen, was vorher nicht der Fall war, alle mit Gebärdensprachdolmetscher gedolmetscht wurden und dass, wenn dort unterwegs die Auftritte erfolgt sind vom Ministerpräsidenten, der Sozialministerin, auch ein Gebärdensprachdolmetscher dabei war. Und da wurde dann auch gefragt, ja, haben Sie noch einen Topf, wie kann man das auch finanzieren? Wo ich sage, na, wenn ich eine Veranstaltung organisiere und einen Raum miete, eine Moderatorin bezahle, dann muss ich auch die Kosten dort mit einkalkulieren für die Barrierefreiheit. Also das mal so als ganz normales Prinzip und das versuchen wir immer in die Köpfe reinzubringen. Was die Teilhabe selber jetzt angeht, haben wir in Sachsen aus meiner Sicht ein gutes Finanzierungsmodell, wo bundesweit so ein bisschen neidvoll drauf geschaut wird. Wir haben eine gesetzliche Regelung, dass pro schwerbehinderten Menschen in Sachsen pro Jahr 70 € in den Staatshaushalt eingestellt werden zur Förderung der Teilhabe. Und diese 70 € sind bei 430.000 schwerbehinderten Menschen in Sachsen, das ist die Zahl der gültigen Schwerbehindertenausweise, reichlich 30 Millionen. Und mit diesen 30 Millionen werden dann verschiedene Förderrichtlinien gespeist, die für die Teilhabe, nie für die individuelle Teilhabe einer einzelnen Person, aber für Projekte, für Maßnahmen, auch für Investitionsvorhaben abgerufen werden können durch eine formale Beantragung dann. Und das ist relativ komfortabel aus zwei Gründen. Zum einen, klar, ich muss immer irgendwie Fördermittel für diese Zwecke zur Verfügung stellen, aber wir haben hier die gesetzliche Finanzierungsbasis. Das heißt, die Sozialministerin muss nicht alle 2 Jahre, wenn ein Haushalt aufgestellt wird, zum Finanzminister laufen und sagen, ich will ein neues Förderprogramm machen, da brauchst du 2 Millionen, in dem einen reichen die Fördermittel nicht aus, brauchst du 1,5 Million mehr. Nee, durch die gesetzliche Regelung ist da der Topf erstmal gefüllt und ist auch gut gefüllt. Und der zweite Aspekt ist, Demografie, ne, die 2/3 der schwerbehinderten Menschen sind älter als 65. Die Anzahl der Älteren nimmt zu, also nimmt auch beständig die Zahl der schwerbehinderten Menschen logischerweise zu. Und das führt dazu, dass wir eine Dynamisierung dieses Betrages, dieses absoluten Betrages haben, der so nicht im Gesetz steht, sondern weil es einfach mehr werden. Und es ist ein ganzer Strauß an Förderrichtlinien, der dafür zur Verfügung dann steht. Richtlinie selbst, bestimmte Teilhabe, das sind auch Maßnahmen, Teilhabe im kulturellen Bereich denkbar und förderbar. Und was so in Richtung Bauliches geht, Förderprogramm Lieblingsplätze, das ist vielleicht dem einen oder anderen ein Begriff, da kann mit wenig Aufwand sehr viel gemacht werden. Okay. Mhm. Vielen Dank für diese Einblicke, die nicht bis 23 Uhr gedauert haben. Und was würde Ihrer Meinung nach, was würden Sie so sagen, das muss noch passieren oder da gibt es noch Luft nach oben? Wir hatten vorher auch kurz darüber gesprochen, ne, was jetzt im September bei Ihnen anstand. Vielleicht können Sie da noch mal sich kurz fassen, aber ein paar Worte zu sagen. Ja, was die Fördermittelbearbeitung angeht, da ist ja, die Fördermittel richten sich ja nicht an die Einzelpersonen, sondern an Vereine, Träger und so weiter. Und das sind halt nicht diese strengen Barrierefreiheitsanforderungen an die Antragstellung, an das ganze Prozedere, wie sie
zumindest formal bei der natürlichen Person bestehen. Also da ist noch Luft nach oben, da kann noch etwas passieren. Wir haben ein Netz von EUTB-Stellen, die dort auch beratend zur Seite stehen können. Es passiert im Moment im Kontext Menschen mit Behinderung gerade sehr viel, unabhängig davon, dass wir uns vor der Landtagswahl befinden und wir dann sehen müssen, wie wir Themen im Koalitionsvertrag zukünftig unterbringen, je nach Wahlausgang. Es ist halt so, dass der UN-Fachausschuss für die Rechte der Menschen mit Behinderung, die quasi der Wächter über die UN-Behindertenrechtskonvention sind, vor 3 Monaten Deutschland erst wieder über 70 Empfehlungen ins Buch geschrieben hat, für einige Lebensbereiche dringende Empfehlungen. Alle warten jetzt gespannt, dass die offizielle Übersetzung vorliegt und dann sind Bund, Länder und auch die kommunale Ebene gefordert, dort das in ihre politischen Programme aufzunehmen und umzusetzen. Da sind wir mal gespannt, was dann da passiert ab Herbst. Ja, vielen Dank. Herr Welsch, eigentlich war heute auch noch geplant, dass Matthias Franke von der Servicestelle für Inklusion hier ist. Der ist jetzt aber nicht hier, der ja quasi auch mit Ihnen zusammenarbeitet oder zumindest angebunden ist an Ihre Stelle. Und was ich mit Matthias gerne besprochen hätte, werde ich jetzt aus einer anderen Perspektive mit dir besprechen, liebe Maria. Und zwar, genau, du bist ja Geschäftsführerin von einem Club, den gibt es seit den 90ern und die ältere Generation hat abgegeben an dich. Und Ja. genau, und du veränderst da gerade relativ viel oder bringst wie einen neuen Spirit rein. Und ihr habt das Thema Inklusion ja auch angegangen, aber auf eine ganz andere Art. Ich erinnere mich, als wir gesprochen haben, dachte ich, oft, genau, ist Inklusion so ein Trendwort oder so ein Pflichtprogramm, muss man sich jetzt drum kümmern, das steht da irgendwo. Wir stellen fest, unser Publikum ist leider total weiß und abled, also Menschen mit Behinderungen oder verschiedenen Bedürfnissen sind nicht wirklich da. Diversität wünschen wir uns, aber es ist nicht so richtig gegeben. Was machen wir jetzt? Wo kriegen wir die Leute her? Und bei euch war es so ein bisschen andersrum. Vielleicht magst du dazu mal was sagen, wie ihr zum Thema Inklusion überhaupt gekommen seid. Also vorab, wir sind eine große Gruppe an Menschen, die den Club inhaltlich gestalten. Und innerhalb von Corona haben wir sozusagen die Verantwortungen getauscht. Also die ältere Generation ist nicht gegangen und jetzt irgendwo, sondern die ist immer noch in der Gruppe drin, nur die Verantwortungen haben sich getauscht und jetzt sind quasi die Jüngeren, neben mir auch noch ganz viele andere, sozusagen am Hebel. Und in Corona haben wir uns dann entschieden, aus unserer alten Location auszuziehen und haben uns so ganz langsam darauf vorbereitet, in die neue Location einzuziehen, was aber erst im Herbst letzten Jahres dann geklappt hat. Und da hatte man natürlich eine Menge Zeit, da wo der Club zu ist, sich zu überlegen, wie sieht der neue Club aus, was will man vielleicht anders machen als vorher, was will man mitnehmen und was kann man jetzt, wenn man sozusagen den kleinen Neustart hat, was kann man neu denken und direkt von vornherein angehen. Und da haben wir uns auch das Thema Inklusion vorgenommen. Und dann habe ich erstmal mich einfach an meinen Laptop gesetzt und versucht, irgendwas zu finden. Infomaterial, Checklisten, Leitfäden, irgendwas, um erstmal einen Anfang zu haben, um irgendwie sich voranzuhangeln. Da gab es aber wenig bis gar nichts, was ich da gefunden habe, was sich auf Clubs bezieht. Also es gibt viele Leitfäden und Checklisten für Museen, für Galerien. Aber für Clubs war es da ziemlich dünn an Material, was da ist. Es gibt ein paar Angebote, wo man sich beraten lassen kann, Vereine, die das anbieten. Und zu Recht verlangen die auch Geld dafür, was wir aber zu dem Zeitpunkt nicht hatten. Und ich glaube auch viele andere Clubs oder Kultureinrichtungen nicht haben. Weil, also auch natürlich, das ist ein wichtiges Thema und das sollte sozusagen berücksichtigt werden, aber im Moment sind ja viele andere Themen, sowas wie Mieten, die Personalkosten steigen, weniger Gäste, Inflation, das sind erstmal wichtigere Themen und die setzt man dann natürlich erstmal oben an.
ja, nach meiner langen Recherche habe ich dann aber ein paar Leute gefunden, die mir geholfen haben. Wir haben zum Beispiel so eine kleine Rundmail geschrieben, wo Leute reagieren konnten auf meine Frage, was fehlt euch oder was ist im Club nicht inklusiv, warum kommt ihr nicht oder warum kommt ihr in bestimmte Clubs. Und dann hatten wir auch die Chance, mit einer kleinen Förderung uns eine Inklusionsberaterin zu holen. Und war die von der Servicestelle? Nee, von der Nee, das war eine Servicestelle freie Inklusion seid ihr- Inklusionsberaterin, Okay. genau. Und die war mit uns einen Tag vor Ort sozusagen im Club und hat uns kennengelernt und unser Programm, aber auch die baulichen Gegebenheiten und hat anhand dessen für uns maßgeschneiderte Leitfäden erstellt, was können wir machen baulich, was können wir machen inhaltlich, was können wir machen beim Thema Kommunikation, Werbung. Und das sind jetzt so Listen, die wir nach und nach abarbeiten, aber ich glaube auch, dass die nie ein Ende finden, sondern wir fügen immer mehr hinzu. Und wie ist es, wir haben ja jetzt auch viel eben davon gehört, was es heißt, nicht nur Kultur für, sondern auch von allen zu bieten. Und wie sieht es denn aus in eurem Team oder in eurem erweiterten FreundInnen- oder UnterstützerInnenkreis? Gibt es da Menschen, die verschiedene Perspektiven auch mit reinbringen, auch zu dem Thema? Also wir hatten durch Menschen im Umfeld die Perspektive von Menschen, die nichts sehen, mit Sehbehinderung und auch die nichts hören, also Gebärden. Die waren mit uns immer im Club und mit dabei. Und dann kam das ganz automatisch, dass man irgendwie da Lösungen gefunden hat oder damit umgegangen ist. Aber es gibt natürlich auch viel mehr andere Dinge, die man noch machen kann. Ich fand ganz interessant, als wir diese Frage in so eine Mailrunde reingeschickt hatten, da kamen viele Antworten zurück, die so einfach waren, also Dinge, die so einfach umzusetzen sind, auf die ich aber nicht gekommen wäre alleine. Noch mal ein Beispiel. Zum Beispiel guckt man jetzt nur auf die Zahlen und das Geld, sagt man, warum haben wir denn 2 Getränke ohne Zucker in der Karte, von denen ungefähr 2 Flaschen die Woche verkauft werden? Scheint niemand zu interessieren, die nehmen wir raus. Es gibt natürlich aber Menschen, die darauf angewiesen sind, Getränke ohne Zucker zur Verfügung zu haben, was nicht Wasser ist. Also man will auch nicht den ganzen Abend Wasser trinken, sondern vielleicht auch mal eine Limo oder irgendwas anderes. Oder Menschen, die keinen Alkohol trinken können oder dürfen und natürlich trotzdem abends weggehen. Also das hängt natürlich viel mit Alkohol zusammen, aber es gibt auch Menschen, die das ohne Alkohol machen. Und warum bietet man denen nicht alkoholfreie Getränke an, die nicht nur Limos sind, sondern alkoholfreies Bier, alkoholfreie Cocktails? Und das waren auch so neben solchen baulichen Sachen, an die man immer denkt, haben wir Stufen, haben wir eine barrierefreie Toilette, so ganz, das sind Sachen, die kommen einem direkt in den Sinn, auch ohne den Leitfaden im Internet zu finden. Aber so einfache Sachen, das war überhaupt keine Arbeit, die Getränke ohne Zucker rauszusuchen und in die Karte zu nehmen. Also, und ob die jetzt nur 2 oder 20 Flaschen verkauft werden, ist im Grunde auch egal. Und das kam in den Gesprächen raus oder in dieser Rundmail, die ihr da geschickt hattet, quasi. Mhm. Was ja wieder zeigt, wie wichtig es eigentlich einfach ist, die ganze Zeit in Austausch zu sein und in Kommunikation und sich wirklich nicht nur Leute ranzuholen, sondern auch Leute reinzuholen ins Team, die gut bezahlt werden dafür, dass sie so wichtige Arbeit machen. Ja, vielen Dank erstmal. Vielen Dank für all eure Beiträge. Ich würde jetzt eine Pause machen. Ja, eine Pause von 10 Minuten und wir treffen uns wieder hier mit einem kleinen Musikbeitrag. Ich danke Ihnen.
Achso, du kannst. Ist jetzt wieder, ja. So, wir würden so in 1-2 Minuten weitermachen. Also können Sie vielleicht so langsam wieder zurück zu Ihren Plätzen trotten. Also die MusikerInnen dürfen gerne okay. Schalter hast du umgelegt? Also. Das war das Signal, dass das Mikrofon an ist. Das war das Signal, dass die Ja. Pause vorbei ist. Dass die Pause vorbei ist. Ja. Hallo, ja. Okay. Wir singen noch ein weiteres Lied. Wir sind vom Farbwerk aus Dresden gekommen. Wir sind 2 weiblich gelesene Personen auf der Bühne und eine männlich gelesene Person und haben auch eine sexuelle Orientierung mitgebracht. Und Diana, möchtest du noch etwas zum Farbwerk sagen? Das Farbwerk Dresden? Ja. Meine Damen und meine Herren, ich habe 2 Jahre an dem Stück mit dem Thorsten und der Lena gearbeitet. Und das ist nicht ganz einfach für mich, weil ich bin auch behindert und bin noch autistisch veranlagt.
Und das ist für mich wirklich ganz, ganz dolle schwer, wirklich mit den Zweien zusammen zu üben. Aber ich habe es geschafft. Es ist nicht einfach, aber ich habe es geschafft. Und jetzt geht's los. Let's go. Wir sind wie blinde Hühner, wir sind wie weiße Flecken, wir singen laute Lieder, wir wollen uns nicht verstecken. Wer uns für seltsam hält, den lassen wir dabei. Wir kennen uns gut genug, um ganz genau zu wissen, wir sind schon zwei, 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 wir sind schon zwei. Wir sind die guten Geister und wir werden euch verlassen. Im Nichtstun sind wir Meister, weil wir Stress so furchtbar hassen. Wir haben keine Angst vor bösen Männern, bösen Frauen. Wer uns den Weg versperrt, hat ungesundes Selbstvertrauen. Wer uns für seltsam hält, den lassen wir dabei. Wir kennen uns gut genug, um ganz genau zu wissen, wir sind schon zwei, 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 wir sind schon zwei. Wer uns für seltsam hält, den lassen wir dabei. Wir kennen uns gut genug, um ganz genau zu wissen, wir sind schon drei, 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 wir sind schon drei. Wow! Ich will irgendwie Sound machen. Wir sind schon vier, wir sind schon vier. Vielen Dank. Cool. Ja, ich bin jetzt wieder frisch auf jeden Fall zurück und ich hoffe, ihr sie auch. Wir öffnen und ich frage Sie, was haben Sie oder ihr für Fragen, für Gedanken, die ihr teilen möchtet? An unsere Gäste, an das Kulturhauptstadtprogramm vielleicht, genau. Gibt es Menschen, die hier sind, die selber Veranstaltungen planen wollen, Fragen haben an die Anwesenden?
Gibt es denn Meldungen? Wenn es Fragen gibt, vielleicht einfach ein Handzeichen geben, damit ich... Oder online? Ah, jetzt haben wir hier schon 2, ja. Mike? Ach so. Alles klar, ich bleib mal sitzen. Kurz zu meiner Person, zu meiner Vorstellung. Ich heiße David Kermer, bin groß, schlank, habe eine Glatze, arbeite ehrenamtlich im Stadtverband der Gehörlosen in Chemnitz hier. Und wir haben auch einen Antrag gestellt, zum Beispiel über die Mikroprojekte jetzt, oder sind gerade dabei, einen Antrag zu stellen an die Stadt Chemnitz. Wir hoffen, dass der positiv bescheidet wird. Mal gucken, wie es ausgeht. Was bei uns das größte Problem ist allgemein, wenn man so runterrechnet, die Kosten und allem drum und dran. Erstens ist es schwierig, dass die Mikroprojekte ja nur 2.500 bis 3.000 Euro bewilligt werden. Und bei uns ist das Problem Dolmetscherkosten. Also die Dolmetscherkosten fressen bei uns eigentlich immer das komplette Budget auf. Und das ist wirklich das Schwierige bei uns. Da bräuchten wir eine Lösung, dass das nicht unbedingt über die Mikroprojekte vielleicht läuft, sondern über einen anderen Topf. Und das ist wirklich bei uns Gehörlosen das Hauptproblem. Mhm. Vielen Dank für den wichtigen Beitrag. Ich weiß nicht, sehe ich gerade eher als so etwas, was mitgegeben wird vor allem. Ich weiß nicht, ob da jemand was sagen möchte von der Kulturstadt oder ob es eher was ist, was jetzt so... Ja, also genau, die Mikroprojekte ist bei uns auch ein Format, wo ein kreativer Topf, kreative Projekte eingereicht werden können. Und ja, es stimmt, es gibt 2.500 bis 3.000 Finanzierungen von uns als Direktfinanzierung. Und ja, wir wissen auch, dass die Dolmetscherkosten natürlich intensiv sind. Wie die jetzt aber ausgelagert werden könnten, und ich bin mir sicher, dass es sicherlich auch anders an externe Töpfe gibt, die dort sicherlich auch genutzt werden könnten. Aber vielleicht, Herr Welsch, haben Sie vielleicht eine spontane Idee, wie wir solche Kosten oder in Richtung Aktion Mensch oder so, wissen Sie da? Also spontan kann ich dazu nichts sagen. Nee, ja. Tut mir leid. Aktion Mensch müsste man nachfragen. Ist mir jetzt die Kleinförderung nicht so geläufig, wie da für solche isolierten Projekte die Bedingungen sind. Ist halt, man muss es normalerweise mitdenken, ne? Aber ja, die Budget her ist dann hier limitierend. Budget ist zu klein. Also ich finde es auf jeden Fall vielleicht auch zu diesen Punkten, so was kommt in so einen Leitfaden rein, festzustellen, dass es jetzt einfach gefailt ist, weil man halt einfach manche Sachen noch nicht auf dem Schirm hat. Aber ich finde, das sind so wichtige Sachen, die, glaube ich, sowieso heute auch dokumentiert werden, oder? Das Gespräch und die Themen, um eben auch von Kulturhauptstadt zu Kulturhauptstadt zu lernen. So, das würde ich einfach mal mit als einen Punkt aufnehmen. Vielen, vielen Dank. Was gibt es weiterhin für Fragen und Themen? Hallo, hier darf ich? Ja, Hedda Bayer, Taupunkt e.V., wo wir sind im Theater. Ich hätte eine Frage auf Herrn Fjalkow, aber zu dem, was jetzt gelaufen ist, vielleicht könnten wir uns auch vernetzen und wir können vielleicht helfen als Taupunkt e.V. Ich gebe dann Kontakt. Super. Ich hätte Frage zu den professionellen Bedienungen. Was bedeutet das konkret? Heißt das professionelle Bedienungen als freie Theater, die ganze professionelle Leiter sind bezahlt und so weiter? Oder sind auch professionell bezahlt die Tänzer und Tänzerinnen? Warum ich frage? Weil wir sehr oft stoßen auf das Problem, dass die in so einer Falle sind, viele Künstler, das Sozialhilfenfalle, dass die eigentlich sehr wenig annehmen dürfen. Und aus meiner Sicht bräuchte das schon dringend und schon wirklich gute 20 Jahre eine Änderung in dem ganzen System. Dankeschön.
Vielen Dank für die Frage und ja, das ist tatsächlich ein riesiges Problem. Tatsächlich, also 2 Antworten habe ich. Ja, in der Kompanie werden alle TänzerInnen auch professionell bezahlt und wir richten uns nach den Lohnempfehlungen bzw. Honorarempfehlungen der Fonds Darstellende Künste und damit arbeiten wir. Professionelle Bedingungen heißt, dass Menschen, deren Kunstausübung als Haupttätigkeit ausüben können und dass sie nicht was anderes machen und dienstagsabends dann mal tanzen, sage ich salopp. Nur dafür, dass das möglich ist, muss das angemessen bezahlt werden. Und das ist sowohl für die TänzerInnen wie für die ChoreografInnen wie für das ganze Administrationsüberbau der Kompanie wie für die BühnenbildnerInnen und. Und was Sie angesprochen haben, ist ein riesiges Problem und es ist, dass oft werden Menschen, dürfen Menschen, die staatliche Leistungen bekommen, bestimmte Summen nicht annehmen. Es gibt dafür unterschiedliche Modelle. Es ist sehr schwer, man muss es sehr differenziert besprechen. Und deswegen würde ich nicht über ich möchte nicht pauschalisieren und irgendwelche grobschlägige Geschichten erzählen jetzt. Aber man muss vom Fall zu Fall unterschiedlich agieren. Und ja, wir brauchen, und sage ich, die ganze Community von Tanzkompanien oder womöglich Theaterkompanien, die mit Kunstschaffenden mit unterschiedlichen Fähigkeiten und Körperlichkeiten arbeiten. Wir brauchen Rahmenbedingungen, die erlauben, auch richtig zu bezahlen. Und das ist ein großes Problem, das von den kunstschaffenden Kompanien hinausgeht. Beantwortet das Ihre Frage? Es gibt noch was. Ja, vielleicht nochmal eine Ergänzung. Also ganz viele Menschen sind ja prekär oder leben in prekären Verhältnissen im Kulturbereich, also auch Menschen ohne Behinderung logischerweise. Aber die Menschen mit Behinderung, die sind halt eben oft in so einem komischen Zwischenstadium, wo sie nicht weiterkommen. Wenn sie zu viel verdienen, werden Sozialleistungen gekürzt, aber sie verdienen wiederum nicht genug, damit irgendwie dann Assistenzleistungen von einem Integrationsamt oder so bezahlt werden. Also sie sind quasi so gefangen zwischen 2 blöden Polen und kommen aber weder vorwärts noch rückwärts. Und deswegen starten halt Karrieren ganz selten dann so richtig durch. Und das ist ein großes Dilemma, wo wir nicht weiterkommen seit vielen Jahren. Genau, so, das erleben wir auch. Und wir müssen tatsächlich immer uns mit jedem einzelnen Tänzer, mit jeder einzelnen Tänzerin auseinandersetzen, um auf die Situation jedes einzelnen Menschen zu reagieren. Und es ist tatsächlich sehr, sehr, sehr schwierig und sehr problematisch. Mhm. Ja, da gibt es noch einiges zu tun. Nächste Frage. Ja. Hallo. Mein Name ist Jeanette Brabenetz. Ich bin mittelalt, glaube ich, mittelgroß, also so 1,70 Meter in etwa. Habe einen bunten Pulli an, kurze braune Haare und eine schwarze Metallbrille. Ich wollte 2 Anmerkungen machen, also einmal an dich als Moderatorin, weil ich ein bisschen drüber gestolpert bin vorhin. Als Kommentar hattest du gesagt, wenn ich du sagen darf, ja, gerne. Dass offenbar nicht so viele Menschen mit Behinderungen, sichtbaren Behinderungen im Publikum seien. Und da bin ich jetzt eigentlich gerade schon beim Thema, also auch bei der Checkliste habe ich eine Liste von den Menschen, die angesprochen sind mit dieser Checkliste oder für die Veranstaltungen inklusiv gestaltet werden sollen, gesehen und habe da ein bisschen ein Problem, wie Behinderung definiert wird oder warum diese Behinderung so definiert wird. Zu mir, ich würde sagen, ich bin ein temporary able person, also mal mehr oder weniger behindert. Und das habe ich ein bisschen rausgehört, auch bei dem Kommentar von der Dame, die ganz rechts sitzt. Ich habe den Namen nicht parat. Dass es eben auch andere Formen von Behinderungen gibt, wie zum Beispiel keine Getränke mit Zucker oder mit Alkohol zu sich nehmen zu können und vieles andere mehr. Ja. Frage und Kommentar zugleich. Ja. Dankeschön für den
Hinweis. Ich glaube, ich meinte gar nicht dieses Publikum, sondern ich meinte in Theatern oder so, meine klassische Erfahrung ist eher so, ein Theater oder ein Kulturbetrieb stellt sich so eine Frage und trotzdem stimmt es total, dass man nicht alle Behinderungen sehen kann. I totally agree. Ja. Aber es war nicht auf diesen Raum hier bezogen. Und die Frage, vielleicht kannst du die nochmal wie spezifizieren? Die Frage war im zweiten Teil, also was man unter Behinderung versteht. Und ja. Da hatte Herr Sorge, glaube ich, auch dazu einen Kommentar gegeben am Anfang, wenn ich mich recht erinnere, vielleicht war es auch Arturo, wie man Behinderung versteht. Also, und das fand ich jetzt eine ziemlich klassische Einordnung, die ihr jetzt getroffen habt für die Checkliste. Also was eben sichtbare körperliche Behinderung ist und dass es aber auch viele Formen von Behinderung auch mich betreffend nicht integriert. Genau. Ja. Ich würde sogar sagen, dass vielleicht sogar die meisten Behinderungen nicht sichtbar sind, wenn man dazu auch chronische Erkrankungen zählt, psychische Erkrankungen, auch Formen von Autismus sind häufig nicht sichtbar, also auch Prothesen, die verdeckt sind. Da gibt es so viele Dinge, an die halt nicht gedacht wird, wenn man nur dieses RollstuhlfahrerInnen-Symbol vor Augen hat oder halt den Blindenlangstock. Das ist so ein bisschen das Dilemma mit diesen Checklisten. Auch bei den ganzen, es gibt ja verschiedene DINs und andere Richtlinien, wo immer Hören, Sehen, Bewegen, manchmal noch Verstehen dazukommt. Aber das ist halt so grob, dieses Raster, und ganz, ganz viel passt da nicht rein. Das ganze Thema Neurodiversität ist da nicht erfasst und Reizüberstimulation. Wir hatten vorhin eigentlich einen ganz schönen Moment, wo quasi einfach hier durch Rücksichtnahme ausgehandelt wird, wie mit Klatschen umzugehen ist, wenn aus irgendwelchen Gründen, warum auch immer, lautes Klatschen nicht erwünscht ist. Sowas würde niemals in der Checkliste Platz finden, zumindest nicht, wenn sie von Architektinnen entworfen wird. Also das ist halt eine ganz andere Ebene, auf der wir uns da bewegen irgendwie. Genau, ich würde, glaube ich, auch noch mal ganz kurz hinzufügen, noch mal sagen, dass diese Checkliste oder dieser wir sagen eher ein Leitfaden, weil es einfach auch nur etwas ist, an dem wir uns runterhangen können, was auch niemals ein Ende finden wird. Und wir haben mit so vielen Leuten gesprochen und haben natürlich hier nur einen Ausgangspunkt gegeben, einen Impuls, und diese Checkliste kann ewig weitergeführt werden und man kann so in die Tiefe gehen, aber wir wollten sozusagen eine Grundlage schaffen, auch über die man hier zum Beispiel öffentlich diskutieren kann. Und natürlich können wir auch der Leitfaden, der hier beginnt und sich natürlich auch genau an diese Personengruppen richtet, ist auch nur eine Aufzählung von Menschengruppen, die natürlich auch weitergeführt werden können. Das ist das, was ich da nochmal hinzugeben wollte. Ansonsten hätten wir diesen Leitfaden wahrscheinlich auch 20, 30 Seiten lang machen können. Und wie gesagt, er bietet halt immer Spielraum, er bietet auch Raum der Nachfrage und des Supportes untereinander. Darf ich was hinzufügen? Ja, kurz. Ich glaube, ja, sehr kurz. Ich gehe zurück zum Anfang, was ich am Anfang gesagt habe. Ich glaube, es geht um eine Haltung. Und es ist eine Haltung des Hinterfragens. Und es ist nie eine abgeschlossene, abgemachte Geschichte. Das Raum geben. Und da ist, wo oft wogegen gestoßen wird, weil es ist nicht getan mit nochmal die DIN-Richtlinien erweitern. Das ist eine Haltung des Miteinanderredens. Ja. Kann ich dazu ganz kurz was sagen, weil heute auch ganz oft die Begriffe Inklusion und Barrierefreiheit durcheinander geworfen wurden, teilweise synonym benutzt, aber es ist ja nicht das Gleiche. Also ich würde sagen, Barrierefreiheit ist eine Voraussetzung für Inklusion, aber Inklusion ist noch viel, viel mehr, was dazukommen muss. Und natürlich, beide Dinge verändern sich aber auch ständig. Selbst diese ganz schnöden technischen Vorgaben und die DINs, auch die werden ja alle paar Jahre mal aktualisiert und schon deswegen kann der Prozess ja nie abgeschlossen sein. Aber auch natürlich Inklusion geht ja noch über das alles noch hinaus. Inklusion heißt eben auch sowas wie Rücksicht nehmen, auch Normen zu hinterfragen wiederum und auch in der künstlerischen Arbeit dann Methoden zu hinterfragen. Und alles das kann ja niemals von der DIN abgedeckt werden, logischerweise. Ich wollte noch kurz sammeln, wie viele Fragen gibt es denn noch? Je nachdem würde ich kurz schauen. 1, 2. Gibt es aus dem Internet noch Fragen? Einfach nur, dass wir die Zeit so ein bisschen abschätzen können. Nee. Gut, okay. Dann würde ich
würde ich weitergeben, weil wir einfach gleich nicht mehr so viel Zeit haben. Ja. Hallo? Ja, Alexandra Tackertz. Ich arbeite auch bei der Kulturhauptstadt GmbH und bin dort für die Beteiligung der älteren Menschen zuständig. Und ich fand die Bemerkung spannend, dass in den Entscheidungsgremien keine beeinträchtigten Menschen sind. Einerseits wollte ich bemerken, also dass wir zum Beispiel bei den Mikroprojekten, bei der Jury, die die Mikroprojekte auswählt, extra darauf geachtet haben, dass ein älterer Herr in der Jury mitsitzt, also dass eben auch die Belange der Senioren mit berücksichtigt werden. Aber ja, also beeinträchtigte Menschen mit verschiedenen Behinderungen haben wir nicht dabei. Und deswegen meine Frage, wie müsste denn eine barrierefreie Stellenanzeige zum Beispiel aussehen? Und ich denke mal, damit alleine ist es wahrscheinlich noch nicht getan, sondern auch, wie erreicht so eine Anzeige dann potenzielle Bewerber? Also das ist ja auch noch ein Problem, dass diejenigen, die vielleicht sogar in so einem Bereich arbeiten wollen würden, vielleicht von unserer Stellenanzeige gar nichts erfahren. Das wäre meine Frage. Wer möchte darauf antworten? Ich habe schon so viel gesprochen heute, ich weiß nicht, aber wenn keiner will. Also eine barrierefreie Ausschreibung hat natürlich viele Aspekte. Einmal sozusagen technisch, wie ist das Dokument also einfach aufbereitet, wie ist es formatiert, ist es lesbar von Screenreadern, ist es in einer Webseite eingebunden, ist die Webseite barrierefrei und. Aber ich glaube, die spannende Frage ist dann wirklich auch, was steht denn da drin? Wie genau wird denn der Arbeitsplatz beschrieben? Kann die Person, die sich bewerben soll, wirklich vorstellen, wie so ein Arbeitsalltag aussieht? Und da reicht es halt nicht reinzuschreiben, bei gleicher Eignung sind Menschen mit Behinderung bevorzugt berücksichtigt. Das will keiner mehr lesen. Ich will genau wissen, was ist dann eure Erfahrung im Team mit Menschen mit Behinderung? Wie sieht der Arbeitsplatz aus? Wie sieht ein typischer Arbeitstag aus? Wie ist es mit Homeoffice? Wie ist es mit Pausenzeiten? Diese ganzen praktischen Fragen, die dann irgendwann wichtig werden, die müssen da aufgelistet werden in so einer Ausschreibung, weil dann merke ich, aha, die haben sich mal Gedanken gemacht, die schreiben diesen Satz nicht nur rein, weil sie es müssen oder weil sie es sollen, sondern sie haben sich wirklich Gedanken gemacht, wie so ein Teammitglied letztendlich in dem Team arbeiten würde. Also je konkreter das ist, desto besser ist die Chance, dass Menschen sich da auch angesprochen fühlen. Dankeschön. Hallo, mein Name ist Birgit Halter. Ich bin hochgradig sehbehindert. Ich laufe unter gesetzlich blind. Jetzt ist so viel noch gesagt worden, was dazu kommt. Mit den beruflichen Dingen ist ja nicht nur gesagt mit der Aufschreibung. Nur wenn wir dazu schreiben müssen, welche Behinderung wir haben, dann wir können bessere Noten haben. Wir sind sofort draußen. Dass gar nicht hinterfragt wird, wie man es individuell löst. Dann eigentlich sind wir alle behindert. Der Schüchterne ist behindert. Irgendwelche Mankos. Dass ich denke, dass das ein gesellschaftliches Problem ist, dass jeder seine Eigenarten hat. Beim einen ist sichtbar, beim anderen ist es nicht sichtbar. Und dass man damit umgehen lernen muss, oder die Gesellschaft es akzeptieren. Es kann jemand behindert werden durch einen Unfall, im Rollstuhl sitzen oder sonstiges was, dass immer gesagt wird, dass Behinderung Kosten macht, dass Behinderung einen größeren Aufwand hat. Es gibt schon immer Kinderwegen, wieso nicht abgerundete oder flache Gehwege? Ich muss sie nicht vom Rolli machen, Baumaßnahmen genauso. Wieso kann das nicht Pflicht werden? Wieso habe ich ein Auswahlverfahren, wenn ich was baue, was verändere? Klar, bei alten Sachen ist es nochmal was anderes, aber wenn ich was neu verändere, dass gewisse Auflagen, dass Breilschrift in Aufzug ist, dass das Standard sein muss und nicht, das ist mir zu teuer, lasse ich es bleiben. Dass da halt
von dem her einfach Dinge von vornherein festgelegt oder alte Menschen gibt es immer mit dem Gehwege. Also wegen uns muss man nicht was extra machen oder im Schulbereich Teamarbeit, sonstiges was, technische Hilfsmittel. Ja, wir haben es in Corona gemerkt, gewisse Dinge sind einfach normal, auch für einen normalen Menschen, wenn man das so nennen will. Und was uns als Hilfsmittel dient, ja, müssen wir einfach mit der Technik und auch mit den Fördertöpfen, das sollte eigentlich eine Selbstverständlichkeit sein und nicht irgendwelche Extras. Danke. Vielen Dank. Bitte, ich würde die letzte Frage. Da müssen wir Schluss machen. Oder Kommentar. Ich weiß, wir sollen uns zurückhalten. Ich erlaube mir zweite Frage, weil die bindet quasi an die vorher. Ich habe Frage auch ins Publikum hier vor allem. Was bräuchte es von Kulturangeboten, dass wir quasi kommunizieren, dass es offene Angebot ist? Trotzdem, ich weigere mich jetzt schon eine längere Zeit, irgendwo zu kommunizieren, es ist inklusive Gruppe. Weil wenn wir Thema haben, die eigentlich, wo nicht wichtig ist, die Behinderung, die Tänzerin oder den Schauspieler oder seine Herkunft oder was, weil wir erzählen bestimmte Geschichte, dann schreckt das oft ab, das Publikum, weil dieses Wort inklusiv hat auch schon so eine fast pejorative Note bekommen, finde ich, in Deutschland. Und ich habe damit sehr gute Erfahrungen in Chemnitz gemacht, mich zu verweigern, das zu kommunizieren. Ja, aber trotzdem habe ich die Frage einfach auch ins Publikum, was bräuchte es, wie können wir das kommunizieren? Ja. Guten Abend, mein Name ist Beate Dietmann. Ich komme vom Landesverband der schwerhörigen Untertaubten in Chemnitz. Wir sind die einzige EUTB-Stelle in Chemnitz, jetzt anerkannte. Ich möchte noch mal hinzufügen zu den Kommentaren von vorhin. Eine nicht sichtbare Behinderung ist zum Beispiel die Schwerhörigkeit mit Trägern von Hörgeräten. Der Unterschied zwischen gehörlos und schwerhörig ist, wir unterhalten uns lautsprachlich und die anderen mit Gebärde. Zu Ihnen möchte ich dann noch hinzufügen, zu dem Herrn mit der Mütze, ich habe den Namen akustisch nicht verstanden. Herrn Sorge. Es ist richtig, was Sie gesagt haben, dass die Arbeitgeber, wenn sie schon ihren Arbeitsplatz auch in behindertengerecht vorstellen, dann würde sich für viele Arbeitnehmer oder Arbeitssuchende die Frage nämlich nicht stellen, die wir oft in unserer EUTB-Stelle gestellt bekommen: Muss ich meinem Arbeitgeber meine nicht sichtbare Behinderung berichten? Das wäre viel, viel einfacher für diese Menschen, sukzessive und gezielt die Arbeit, die sie wahrscheinlich sehr interessiert, die sie auch richtig ausführen, dann doch anzunehmen und nicht erst nach der Probezeit jetzt Angst haben müssen, dass sie entlassen werden, weil sie eine nicht sichtbare Behinderung hat. Ja? Und des Weiteren stellt sich uns oder besonders mir immer die Frage, warum wird es vielen Behinderten bürokratisch mit Anträgen so schwer gemacht? Denn es stellt sich in vielen Dingen eine Diagnose, wo ich weiß, dass diese Krankheit nicht gut für diesen Betreffenden ausgeht. Warum wird diesen Menschen die Bürokratie so schwer gemacht mit Hilfsmitteln und allen anderen, die da andere Behinderungen haben? Warum wird es diesen Menschen so schwer gemacht, dass erst immer nach 2 oder 3 Widersprüchen dieses Hilfsmittel genehmigt wird oder dann nur zum Teil genehmigt wird, wo sie dann selbst noch zuzahlen müssen, was vielen, vielen
schwerfällt. Dankeschön. Vielen Dank. Danke. Gibt es auf die Frage, die Sie hinten gestellt haben, gibt es da aus dem Publikum noch konkret Antworten oder Kommentare zu? Das wäre dann jetzt so ziemlich der letzte Kommentar, der noch Raum hat, und dann müssen wir abschließen. Nee, gut. Darf ich was dazu sagen? Ja, sehr gern. Also wenn Inklusion im Titel von der Kulturveranstaltung vorkommt, finde ich es auch extrem abschreckend. Ich gehe da auch fast gar nicht mehr hin. Und als Künstler würde ich auch nicht teilnehmen in einer Ausstellung, die irgendwie Inklusionsausstellung heißt. Also mir geht es um ein Thema, um einen Inhalt, und dann kann es meinetwegen inklusiv sein. Das ist aber dann für den Hintergrund, für die Haltung, für die Planung wichtig und hat im Titel gar nichts zu suchen. Ja, danke schön. I support. So ungefähr wie Integrationsveranstaltung. It's the same. Ja. Okay. Zum Abschluss. Wie geht ihr raus? Vielleicht habt ihr so einen Satz pro Person. Was bleibt oder was ist ein Ausblick? Was möchtet ihr jetzt noch setzen? Wer möchte anfangen? Also ich gehe neugierig und immer wissbegierig aus den Veranstaltungen raus, denn auch ich lerne von Tag zu Tag so viele neue Dinge, wie man mit dem Thema umgeht und wie man es integrativ behandeln kann. Von daher, mir macht es inzwischen sehr viel Spaß und ich freue mich weiterhin kommunikativ mit euch in Gesprächen zu sein, in Dialog zu gehen und mehr und mehr Sachen in die Kulturhauptstadt reinzubringen. Kommt gerne auf uns und auf mich zu, und vielen, vielen Dank auf jeden Fall für die große Teilnahme heute Abend. Thank you. Dann mache ich weiter. Also jetzt speziell für die Menschen, die hier sind und Kulturveranstaltungen planen, Ihnen oder euch würde ich sagen, bitte denkt drüber nach, KünstlerInnen mit Behinderungen mit einzuplanen, sonst verpasst ihr einfach was. Also jetzt geht es gar nicht um irgendwie moralische Dinge oder um Rechte, sondern auf der künstlerischen Ebene verpasst ihr was. Ihr verpasst Innovation, ihr verpasst kreative Ansätze, wenn ihr diese Menschen nicht seht und nicht einplant für eure Kulturveranstaltung. Thank you. Ja, ich kann mich nur anschließen. Ich glaube, es ist eine Aufforderung an das eigene Handeln zu denken und sagen, okay, was nehme ich hier raus und wie übersetze ich das alles, was wir heute besprochen haben, in mein Programm. Und gegebenenfalls Leute heranzuziehen, die in dem Bereich tätig sind und Entscheidungen zu treffen. Dankeschön. Ja, nochmal, ich werde als Landesinklusionsbeauftragter auch oft gefragt, wie weit sind wir denn mit der Inklusion? Ne? Und mir gefällt da eigentlich ein Zitat ganz gut, was unser Bundespräsident letzten Herbst zum Stand der deutschen Einheit gesagt hat. Er hat nämlich gesagt, wir haben viel mehr erreicht, als wir glauben, aber wir könnten noch mehr. Ne? Das passt auch in diesem Kontext sicher irgendwie. Inklusion ist eine gesamtgesellschaftliche Aufgabe. Wir müssen alle daran arbeiten, müssen Leute zur Rede stellen, müssen viel kommunizieren, informieren und dann werden wir auch weitere Schritte zurücklegen. Dankeschön. Noch was sagen? Ich habe mir auf jeden Fall mitgenommen, dass wir schon auf einem guten Weg sind, einen Raum und Veranstaltungen für alle zu machen, aber wir auch jetzt, nachdem wir da schon einen großen Teil gemacht haben, viel mehr noch von allen, auch Menschen mit Behinderung, inhaltlich einzubeziehen, dass die mitplanen, dass die auf der Bühne sind, dass wir da noch viel Luft nach oben haben auf jeden Fall. Und aber auch wie bei dem anderen Thema immer ein bisschen ratlos sind, wo sind die richtigen Stellen. Aber ich glaube, da findet man schon was. Wir setzen uns ran. Ja, danke. Ja, ich nehme mir auf jeden Fall, habe sehr, sehr viele verschiedene Sachen gelernt und ich nehme auf jeden Fall mit dieses offen sein für Kritik. Vielen Dank. Offen sein und
Und ganz konkret diese Fördertöpfe, weil das einfach etwas ist, wo ich merke, dass es immer, also dass die Möglichkeit, ja, auch mit einem Team zu arbeiten, was verschiedene Bedürfnisse hat, einfach, es braucht mehr Geld dafür und das muss irgendwie mit bedacht werden. So, genau, das bleibt mir sehr, sehr hängen. Und ich danke Ihnen allen und euch selbstverständlich, dass ihr heute hier wart, dass ihr euch die Zeit genommen habt, dass ihr euch die Zeit genommen habt, eure Expertise zu teilen und generous, großzügig zu teilen. Und ich danke vor allem auch dem Farbwerk e.V. für diese wunderbare Musik. Es war sehr inspirierend. Ich danke euch sehr. Bis zum nächsten Mal. Dankeschön.